Ein 24-jähriger Junge, der aus dem Zugfenster schaute, rief: »Papa, schau mal, die Bäume gehen nach hinten.« Sein Vater lächelte. Und ein junges Paar, das in der Nähe saß, betrachtete mitleidig das kindische Verhalten des Jungen. Plötzlich rief er wieder: »Papa, schau mal, die Wolken laufen mit uns.« Das Paar konnte nicht widerstehen und sagte zu dem alten Mann: »Warum bringst du deinen Sohn nicht zu einem guten Arzt?« Der alte Mann lächelte und sagte: »Das habe ich und wir kommen gerade aus dem Krankenhaus. Mein Sohn war von Geburt an blind und heute kann er zum ersten Mal sehen.« Die Moral: Jeder einzelne Mensch auf der Welt hat eine Geschichte. Urteile nicht über Menschen, bevor du sie wirklich kennst. Die Wahrheit könnte dich überraschen.